Wir setzen uns an einen Ort, wo es dich gefällt, in deinem Kinderzimmer. Vielleicht hast du Lust, dich in deine Decke zu kuscheln. Vielleicht hast du aber auch einen Rückzugsort, ein Zelt oder etwas, wo nur dir gehört, wo nur du hingehst. Und dort setzt du dich an, so wie es dir bequem ist. Vielleicht im Schneidersitz. Vielleicht liegst du an. Und vielleicht nimmst du auch dein Lieblingstierli in den Arm. Und wenn du dir bequem gemacht hast, dann konzentrieren wir uns auf unseren Atem. Dass wir ganz normal ein- und ausschnaufen. Und du siehst beim Schnaufen, wie sich dein Bauch bewegt. Wenn ich beim Ausschnaufen ganz gross wird wie ein Ballon. Und beim Einschnaufen wird er wieder ganz normal. Und du spürst auch, dass du dich entspannen kannst, dass deine Schultern nicht mehr so weit oben sind, dass du dich runterlassen kannst und dass die ganze Spannung in deinem Körper kleiner und kleiner und weniger wird. Und du tust deine Zehen bewegen, mit denen ein bisschen hin und her machen. Und so spürst du, dass die ganze Energie sich im Körper verteilen, dass du warm bekommst, dass dir wohl ist, dass du dich geschützt fühlst in deiner Umgebung, wo du jetzt bist. Und wir gehen miteinander auf eine Reise, auf eine Fantasiereise. Wir gehen miteinander in den Wald. Und in dem Wald schmeckt es wunderbar von Tannennadeln und von Laub, wo ein bisschen schon verwelkt ist. Ganz ein spezieller Geruch. Und du darfst dich jetzt zu einem Baum setzen, der dir gefällt. Vielleicht kennst du gerade einen, der von deinem Haus wächst, den du schon mal gesehen hast. Und sonst setzen wir uns unter eine Tanne und lehnen uns an den Stamm. Und du kannst deine Füße im Boden hineinheben, der noch voller Laub und Tannennadeln ist. Und es ist ganz still bei dir. Du hörst nur ein bisschen den Wind in den Tannen rauschen. Und du machst die Augen zu und entspannst dich. Wirst ganz ruhig. Und plötzlich bemerkst du, dass du nicht alleine bist im Wald. Ganz viele Waldtiere kommen zu dir an. Ein Rehli legt sich zu dir an und du kannst es streicheln. Es ist schöne, wunderbare Fell, das noch weisse Punkte hat und sagt, es ist noch ein Rehkitz. Und von der anderen Seite her kommt ein junger Fuchs zu dir an und legt sich ebenfalls zu dir und gibt dir warm. Und du kannst beide streicheln.
Du spürst die Wärme von diesen Tierchen und du spürst, dass sie da sind, um dir zu helfen, dass du dich entspannen kannst. Und sie sind da, um dir zu helfen, dass es dir wieder besser geht. Und du spürst auch, dass deine Füße jetzt ganz warm werden. Und dass du ein Stück vom Wald bist. Du spürst, wie vom Waldboden her wunderbare Energien in dich hineinfliessen. Es wird ganz warm. Durch deinen ganzen Körper, über deine Beine, deinen Rücken, bis rauf zu deinem Kopf. Und wenn du den Kopf ein bisschen lupfen, dann siehst du, dass durch das Blätterdach die Sonne scheint, warm auf dein Gesicht und dir da nochmal warm gibt. Und du spürst, dass du nicht alleine bist. Und du spürst, dass dein Schutzengel über dir wachen tut und dich keine Sekunde mehr allein lässt. Und so spürst du von oben Wärme, die auf deinen Kopf scheint. Und du spürst von unten Wärme, die ebenfalls dort hinfliesst, wo es dein Körper braucht, zum gesund werden und zum gesund bleiben. Währenddem, dass die wunderbaren Energien dich heilen, streichelst du weiterhin dein Reh, dein Füchsli. Und es kommen noch viel mehr andere Tierli jetzt zu dir. Die du dir schon immer gewünscht hast. Die du gerne mal angelangt hättest, kommen jetzt zu dir. Geben dir Kraft. Und du kannst diesen Tierli alles erzählen. Vielleicht findest du eins besonders gut. Vielleicht ist es ein Eichhörnchen, vielleicht ist es ein Rehli oder ein Füchsli, wo du alles kannst erzählen. Und wo dir auch hilft, deinen Körper wieder gesund und stark zu machen. Und alle Sorgen und alle Gedanken, die dir nicht so gefallen, darfst du jetzt diesen Tierchen geben. Sie nehmen es für dich auf und schicken dir gute Gedanken, Positives. Denn nur gute Gedanken, positive Sachen denken, das hilft einem, zum gesund werden und gesund bleiben. Das Leben ist schön, das Leben ist einfach. Und wie im normalen Leben gibt es auch in der Gesundheit verschiedene Regeln, die man befolgen muss. Und vielleicht möchtest du jetzt auch in Gedanken aufstehen
und mit diesen Tierli im Wald umeinander springen und Versteckis machen. Und du darfst lachen, weil die Tierli mit dir Spass machen und wollen Spass haben. Ihr habt's ganz toll zusammen. Und du bemerkst plötzlich, dass es Abend wird. Es wird ein bisschen dunkler im Wald. Und plötzlich erscheint ein Zwerg, ganz ein Liebe und eine Fee zusammen. Und jeder nimmt dich an der einen und der anderen Hand und sagt zu dir, wir bringen dich jetzt aus dem Wald wieder heim, wo du wohnst. Und du spürst ganz intensiv den Waldboden unter deinen Füßen. Merkst aber, dass es ganz leichtfüßig geht. Du kannst gut laufen. Und auch von oben, wenn es Nacht wird und der Sternenhimmel da ist, spürst du dich beschützt. Und Zwerg und Fee bringen dich ganz sicher jetzt heim in dein Versteck, die Heime in deiner Wohnung oder in dein Bett, dort wo du angefangen hast. Und du spürst dich jetzt wunderbar entspannt und kannst sofort einschlafen und nochmal träumen von deinem wunderbaren Ausflug in den Wald.